Was geht ab, ihr lieben Sniffler? Langes her hier auf YouTube, aber ich habe mich dazu entschieden, das Twitch-Game ein wenig voranzubringen und ich bin jetzt offiziell seit dem 13.09. Twitch Affiliate. Also, wenn ihr Zeit und Lust habt, dann schaut gerne mal hier vorbei. Lasst mir gerne ein Follow da, aktiviert die Benachrichtigung und verpasst keinen Livestream mehr. Und jetzt viel Spaß! Oh ja, sehr schlau, Simon. Sehr schlau. Grünes T-Shirt von Greenscreen. Schön krisselig. Ich komm gleich. Ah, nicht mich, nicht mich. Ich habe mir hier jetzt ein extra großes Latte Macchiato Glas Wasser gegönnt. Exxon Hot. Da habe ich mich tatsächlich verschluckt, Alter. Wie schafft man sowas denn? Exxon Hot, also mehr oder weniger. Alter. Shit, Mann. Was für ein Armutszeugnis. Nee. Dann mache ich lieber noch den M24 im Vorbeifahren weg. Ne? Würde ich sagen. Alter, Pütten, vielen lieben Dank für dein Raid. Geil, Mann, Dankeschön. Und damit herzlich willkommen an alle Zuschauer von Big Pütten. Chef persönlich auch am Start. Was geht ab? Wo soll ich denn... Hä? Was willst du denn jetzt zu mir? Oh mein Gott, eben mischst du dich hier noch so ein, ne? Und jetzt auf einmal... Einfach nur Schmutz. Dann setzt du doch das Portal. Ja. Bleibt nicht viel übrig, ne? Das... Warte, ich hab den Plan. Was hast du denn für einen Plan? Oh nein, oh nein! Scheiße. Hier. Mann, das... Maga, geh da jetzt hin, Mann. Ja, und denn? Ja. Muss einer hier... Wie kommst du nicht hin, wa? Nee, komm ich wohl nicht hin, wa? Ey, oh, du bist ein Penner. Aber immerhin bist du auch runtergefallen, ey. Ich habe eine grandiose Idee. Genau, mach mal erstmal ein bisschen Jauche hier hin. Das ist nie verkehrt. Was war das denn, Alter? Und wir gucken jetzt einmal mit 20 Stunden Delay, gucken wir einfach. Aber Simon, ich glaube, dein Stream wird actually komplett besser, Mann. Mein Chat einfach über deinem Face ist. Ja, Mann, richtig gut. Jetzt kann's losgehen. Lass gerne ein Floh da. Leute, ihr solltet immer bei mir gucken. Dann ist Simon sein Stream noch viel nicer. Warte mal, das machen wir noch anders. Ja, komm mal kurz. Dass ich da jetzt gerade nicht gucken kann. Ach so, du bringst die... Also quasi ein Farblieferant. Dann darfst du ja gar keine, Vorsicht, cringe, Laktoseintoleranz haben. Oh je. Herzlich willkommen in meinem Livestream.